Wüstental. Zeigt mir euer gewinnbringendes Lächeln. Meine Güte, was für schöne Zähne du hast. Willst du einer Zahnfee helfen? Du Zähne in meine Sammeltruhe wirfst, werde ich keine Fragen stellen. Wir brauchen also nur Zähne zu sammeln? Das klingt nach leicht verdientem Geld. Schon, aber wo sollen wir einen Haufen Zähne herbekommen? Komm schon, Mädel. Was hat viele Zähne, muss aber nie essen? Skelett! Klingt nach Zahltag. Oh yeah. Für ein wenig extra Spaß könnt ihr diesen Pennern aufs Maul hauen und es regnet Käse. Du schlägst dem Skelett die Zähne aus und sie fallen zu Boden. Umhüllt von einem gelben Schleim und Schlodder. Vor meinen Augen. Ich will es wissen. Klebrig. Bring diese Art von Energie mit ins Spiel, Valentine. Hey, was für ein Lauf. Du bist ein Naturtalent. Ich frage mich gerade, ob du bereit wärst, noch ein paar mehr zu besorgen. Es würde mir wirklich helfen. Weißt du, ich habe eine Quote zu erfüllen und bin ziemlich im Rückstand. Ich frage mich, was du mit all diesen Zähnen machst. Ach, weißt du, normalen Feenkram. Ich flüstere sie in die fantasievollen Träume der Kinder und so. Kann dir doch egal sein. Hat noch jemand bemerkt, dass er irgendwie ausweichend war? Dodging. Du hast keine Chance gegen uns. Wir sind nämlich knochenhart. Ach, der passt. Haut richtig rein! Das sind doch schon genug Tote. Das leidenschaftliche Ding-Dong hier. Aber es ist ein bisschen gut, okay. Muss man spielen. Muss man einfach spielen. Fantastisch! Ich wollte es vorher nicht erwähnen, aber jetzt, wo ich weiß, was du drauf hast, glaube ich, dass du es schaffen kannst. Wenn du am großen Geld interessiert bist, hätte ich da eine exotische Aufgabe. Ich zeichne die Stelle auf deiner Karte ein. Mit Feenmagie. Ein unangenehmer Gestank erfüllt die Luft. Ihr kennt diesen Geruch. Ihr wisst, was jetzt kommt. Ach ja? Ich nicht. Ich tippe mal auf Kobolde. Mhm. Kleine Kobolde. Es sind Kobolde! Flugscheißer. Heldenhafte Heldentaten beiseite. Können wir zu dem Teil zurückkehren, wo wir Zähne für Geld sammeln? Das stark. Mein Punkt ist, es sieht aus, als würden wir für diesen Typen Besorgungen machen. Skelettzähne, Koboldzähne. Das ist eine sehr spezifische Liste von Zähnen. Ziemlich verdächtig, würde ich sagen. Hey, das ist eine Quest! Ein verdammter Test! Ist ja schon gut. Tut mir leid, dass ich Dinge hinterfrage. Meine Güte. Entschuldigung angenommen. Mehr Glück für dich, Mamacita. Das ist ja wie beim Zahnarzt. Glaub ich. War noch nie beim Zahnarzt. Ich auch nicht. Man merkt's. Damals ist doch total überbewertet. Wir müssen noch irgendwo mehr Kobolde sein. Koboldflieg. Das ist ein verdammt starkes Sturmgewehr. Jetzt gefährt dort schon wieder, wenn wir fahren lassen. Nimm Kobold-Zähne, nimm sie alle. Und jetzt gefährt er. Mhm, natürlich. Ich werde dich heimsuchen, wenn ich kann. Ausgezeichnet. Weißt du was? Du bist bereit für die Oberliga. Wie so häufig ist das Tier mit den meisten Zähnen auch das gefährlichste. Hey Fred, Zeit für ein Quiz. Was hat die meisten Zähne? Ganz klar. Oh, ich weiß es. Die Fraktalzahn-Himmelsraptoren von Alhonga 3. Falsch, es sind... Seewarge. Nein, niemals. Auf gar keinen Fall. Willst du frech werden?
Ich... Ja? Hör mal, es gibt auch Grenzen. Gehen wir wirklich den ganzen Weg zum Meer, nur um gegen Seewaage zu kämpfen? Was kommt als nächstes? Riesenkiefer-Bullenschlangen aus dem Reich der Laster? Wo hört es auf? Lass uns mit dem Kerl reden und aufhören. Weißt du was? Du willst der Bankermaster sein und mich aus dem Flow reißen, Valentine? Na schön. Vergiss einfach die Seewaage. Die Zahnfee ruft euch, um eure perlweiße Beute abzuliefern. Ah, schon okay. Bring mir einfach, was du hast. Zähne, wie versprochen. Die Seewargzähne hätten noch mal richtig was gebracht. Aber das passt schon. Ja. Du bist ein wahres Vorbild. Echt. Warum sind Zähne wertvoller als Geld für dich? Weißt du, es ist so ermutigend, jemanden zu treffen, der neugierig auf die lokale Kultur ist. Leg die Zähne in meine Truhe und sieh einfach selbst. Wir sind dabei, reich zu werden. Ich kann es fühlen. Jetzt zu den magischen Worten, Kindchen. Skibbidi bap bap do, dibbidi do. Nun, wenn du bereit für deine Belohnung bist, öffne die Truhe erneut und sieh, welche Schätze darin liegen. Na, du bist doch die alte. Dunkler Zauberer gibt vor, eine Zahnfee zu sein, um in Wahrheit einen Imitator zu beschwören. Masche reingefallen. Die Zahnfee gibt es nicht mal. Oh, wie ist ihr Schweine. Die Zahnfee hat viel zu gefährdet gemacht. Wein. Weißt du was? Ich behalte es einfach für mich. Und hebe es für einen verregneten Tag auf. Du spielst also auf Zeit, ha? Huh? Ja, hab das von einem Kerl, den ich kenne. Gab sich als Zahnfee aus, um geldgierige Abenteurer in eine Falle zu locken, die sie sich selbst eingebrockt haben.